Was auch immer das getan hatte, konnte nicht weit sein. Rusty hatte eine Manuskriptseite gefunden. Sie könnte erklären, was passiert war. Ja, Rusty, des Monni schaut übel aus, ey, um Gottes Willen. Sei Haxen. Doppelt und dreifach gebrochen. Und dort der Max. Ganz ruhig. Was hammer dann da? In der Küche, da is nix. Was sagt der? Lichter einschalten. Da drüben? Ich konnte nur für Rustys Sicherheit garantieren, indem ich den Strom und die Lichter zum Laufen brachte. Park Ranger Büro. Ja gut, ich schau mich noch. Vielleicht kann ich was ausrichten. Eine Seite. Bitte, wir brauchen en Schalter oder so, oder? Oder en Sicherungskasten. So, da is nix, aber, oh. Es gibt Muni. Und Batterien, ganz wichtig. Im Kampf gegen die Dunkelheit. Oh, da war schon einer da. Ich kam zu spät. Jemand hatte den Hauptschalter demoliert. Ich konnte die Lichter nicht mehr anschalten. Demoliert und ausradiert. Rusty! Da schaut er das an. Jetzt monni geht em Trickert. Auf dem Boden waren Öllachen, die wie flüssige Dunkelheit aussahen. Flüssige Dunkelheit? Aha. Was passiert, wenn ich einsteig? Oh. Sind das Terroristen? Aber keine netten. Hey, Kumpel. Unfreundliche Terroristen werden erschossen. Du, wart einmal. Jetzt. Ja, pass auf. Was passiert, wenn ich da einsteig? Oh, dann nimm ich Schaden. Das heißt, da steig ich nimmer rein. Ja, der Rusty is fort. Irgendetwas hatte ein gigantisches Loch in die Mauer gerissen. Und der Max genauso. Bitte nicht die Tiere. Oh, da liegt er schon. Mein Gott, der arme Köter. Das Angeln ist nur Besuchern erlaubt, die eine Angellizenz für den Park erworben haben. Hey, sag mal, Rusty. Mann, ich schnapp da über, hä? Rusty? Rusty, nein! Gehen Sie nie näher als 100 Meter an Bären und Wölfe. Rusty, beherrsch dich. Geh da uff. Hunde müssen an der Leine geführt werden. Lassen Sie Ja, wie schaut denn aus? Ja, den muss ich erst mal blenden gehen. Verstößt gegen das Gesetz, Naturobjekte oder historische Artefakte. Der fix. Geht das. Mann, geht der Dreckert. Oh, Lümmel. Oh. Das gilt auch für Steine, die Sie am Fluss finden, und sogar für Bier. Also mal. Der schluckt aber. Ein Schlucker. Wer? Oh. Moment. Munition. Au, so, bist du blöd geworden, hä? Ihr scheiß Touristen. So, ab damit. Genau. Sorry, jetzt. Ja, ich dät emol sagen, Rusty is dot. Den hab ich hingerichtet. Un jetzt dät ich mol sagen, mache mir auf den Weg zum Lover's Peak, oder? Aha, ein Kontrollpunkt. Scheiß Telefon, schon wieder. Was? Verdammt, was war das? Ich habe es durchs Fenster gesehen. Ich habe etwas gesehen. Vergiss es, Barry. Ich bin wohl verrückt geworden. Oh Mann, oh Mann. Du bist nicht verrückt. Ich wünschte, du wärst es, aber du bist nicht verrückt. Sei vorsichtig. Bleib in der Hütte. Öffne niemandem die Tür. Ich meine das ernst. Das mein ich todernst. Eine Saite und Bier. Nimm's mit. Dann tut es nimmer so weh, wenn's mich treffen. Zum Lover's Peak. Ja, der Rusty hat gesagt, das is ein Spaziergang. Da bin ich mal gespannt. Batterien und Munition. Ja, brauch ich nimmer. So große Taschen hab ich auch wieder nicht. Der Hiking Trail. Ja, den werd ich mal marschieren. Lover's Peak lag am Ende des Naturlehrpfads. Da geht's zum Lover's Peak und da haben wir eine Markierung. Die geht da hinten. Da hinten haben meine Goodies versteckt. Aber grad für mich, gell? Hallo Goodies. Wo soll denn das sein? Die Schwarzbrennerhöhle. Aha. Da haben sie illegalen Alkohol versteckt. Und da haben wir eine Schrotflinte. Ganz gut. Zudem haben wir da Lithium-Batterien. Da sind die besser, hä? Ich brauch doch Duracell-Batterien. Ja gut, ich geb einmal Gas, gell? Damit ich zum Lover's Peak komm. Nicht, dass ich da einschlaf. Keine Wildtiere füttern. 100 Dollar Strafe, mein Gott. Batterien. Oh. Ja, Freunde, was tut denn das da? Ja, da bin ich aber fort, wenn das kommt. Den hab ich. Der eine is fort. Moment, nachladen. Da is er, du. Mein Gott, die blöde Knarre. Ich befürcht, ich bin gleich tot. Scheiße. Er fort. Ja, genauso. Ja, mit den sechs Schuss kann das schnell mal heikel werden, gell? Pass auf, ich muss da hinten. Aha, da werd ich wahrscheinlich runnerkommen. Wohl oder übel. Lover's Peak, bitte links halten. Was is da? Was passiert? Mir wird so anders. Okay, Freunde, was hammer dann do? Außer Teddybären. Eine Flinte und Munition. Lovers Peak, do hinne. The Great Old One. Ja, wer is dann des do? Oh. Wahnsinniger, hä? Die erschte. Vorsicht. Und draufhalten. Des is ja fällig. Au. Wer? Wer do hinten? Alter, lauf. Gleich bin ich des Todes. Oh. Alter, des war eine knappe Sach, oder? Ja, wo sin se dann? Ja, do is er. Oh. Ja, so mol, du Rotzleffe. Moment, nochlodne. Ja, ich bräuchte für den Revolver einen Schnelllader, gell? Dann tät es schneller geh. Der große Alte. Aha, ein Baam. Den hot der Blitz getroffe. Ja, genau so schaut er aus. Und laut Radar müssen die do umme. Ja, du net, gell? Johnny. Zefix. Die sin aber rabiat, ha? Alter, einer fort. Au. Moment. Durchlodne. Pass auf, einer is geflogen. Genau. Renn fort. Du Lümmel. Jetzt hab ich allerdings grad do zwei Kugeln. Scheiße. Brauch dringend Nachschub. Oh, oh. Vorsicht! Idioten im Anmarsch. Do bin ich fort. Scheiße, kaa Puste mehr. Dann noch mit der Flinte. Mann. Und? Scheiße, zwei Schuss immer. Pass auf, ein Checkpoint. Ja, ich brauch dringend Munition. Aa Packung, mein Gott. Hammer a bissel mehrer? Net, oder? Ich glaub, so gnädig is er net. Do, wir kriegen die Seite.